I'm the captain of my soul. Du bist der Kapitän deiner Seele. Du bist die Kapitänin deiner Seele. Und deine Seele ist dein Schiff. Jedes Schiff hat einen Anker, bei voller Fahrt und im Hafen, im Nebel und bei klarer Sicht, ob du ihn siehst oder nicht. Mit dem jedes Schiff auf Reisen geht, neuen Abenteuern neugierig entgegensieht. Ein Anker, der auf dieser Welt jedes stürmische Wasser teilt, sich fallen lassen kann und immer dann stark genug ist, ein ganzes Schiff zu tragen. In der Tiefe, in der Dunkelheit, wo es dunkel ist und kalt bleibt, bleibt er liegen und gibt Halt. Nicht sichtbar, dafür spürbar ist, es ist ein Anker, der fasst, eine Kette, die trägt, dein Herz, deine Seele, dein Schiff auf Kurs hält. Da, wo der Anker fällt, ist ein Zuhause, dein Zuhause. Dein Anker, der auch ein Mensch sein kann, sieht er nur anders aus. Vater, Mutter, Bruder, Schwester, Ehefrau, Ehemann, Kinder, Partner, Partnerinnen, Freunde, Freundinnen, Kameraden und Kameradinnen, die alle Anker sind. Jemand, der an deiner Seite ist, Steuerbord wie Backbord, links oder rechts. Jemand, der mit dir auf einer Wellenlänge ist und mit dir mitunter unter und auch auftaucht. Jemand, der dich trägt und hält. Jemand wie du selbst, weil du dich auch täglich selbst trägst. Unter der Oberfläche bist du nicht allein, denn auf dem Grund des Meeres, des Herzens, liegt ein Anker und wird immer einer bei dir sein. Dein Anker, der für Kraft, für Zuversicht, für Vertrauen und ein Zuhause steht, der in der Sonne glänzt und im Starkregen strahlt. I'm the captain of my soul. Deine Seele ist dein Schiff. Und jedes Schiff hat einen Anker im Nebel und bei klarer Sicht, ob du ihn siehst oder nicht. Es ist ein Anker, der für die Liebe zum Meer, zu dir und zum Leben steht. Du bist Meer. Du bist Meer. You are Invictus. We are Invictus.